Unser Bestechungsgeld nehmen diese kapitalistischen Schlangen an. Aber ihren Teil der Abmachung erfüllen sie nicht. Wir müssen sie lehren, uns ernst zu nehmen. Wenn diese Aufnahmen ausgestrahlt werden, wird das Land brennen. Gehen Sie zum Panau News Network. Wir überspielen das Video dorthin. Nutzen Sie dann die Technik, um es auszustrahlen. Heute Nacht werden Aufstände in den Straßen toben. Also der unten brennt aa de Hutt. Du gehst, Chefin. Een Fernsehtechniker bin ich kooner. De Sendeturm. Das is en Sendeturm. Un Fahrzeug hammer koons, oder wie? Könne mer Boot mitfahren. Ihr Bewohner von Kampong, habt ihr das Moped oder ein Tuk-Tuk? Nicke. Auf alles, was sich bewegt. Die san so arm, die haben gar nix. Gut, dass mer Unterhosen haben. Wie schaut's denn aus? Irgendwas hab ich gehört. Da Straße rum, Schuggi. Hey Mann, meine Freund, aussteigen. Ich gönn das MG! MG hammer koons. Depp. Oh Gott, was hat er gemacht, Schuggi? Hat die Hütte wieder verschrottet. Was mit dir da? Kommen wir! Jetzt hätt ich den Streit, Schuggi, du bist auch. Alle Einheiten! Gefahr im Verzug! Melden Sie sich umgehend in der Gefahrenzone! Bruder, steig ein. Der fix. Der ist immer die. Zumindest trifft er. Er springt übers Gebirge. Ja, Mann, ich warte dir. Oh Gott, die Steuerung von dem Ding. Die Krise. Vorsicht, Tuk-Tuk. Und die Sau da. Wo ist das denn, du? Die da drin hängt. Also, Kumpel, steig jetzt ab. Ich gebe Ihnen Deckung. Da ist mir die Sonne oder die Palme, je nachdem, wo du grad findest. Los hier, los hier. Das Panau Sendezentrum. Was hat denn ihr da? Die Pizza Panau. Eine Delikatesse. Wir sind bereit, das Video zu überspielen. Ja, jetzt warte mal. Für den Download müssen Sie die vier Schüsseln auf den Plattformen ausrichten. Danach können die Aufstände kommen. Sie glauben nicht, wie sehr ich mich darauf freue, Genosse. Die Schüssel ausrichten. Jetzt soll ich da rauf? Oh Gott. Wo war denn der Fahrstuhl? Na, hier war's mal total ruhig. Aufzug, nach oben. Weiters. Einfach de Weg. Aber die Aussichten sind die besten, gell? Kann ich nicht beklagen. Autos ghabt. Runter, da, obi. Wen obi möcht. Wollt ich noch schon filmen. Du ballerst net lang, du fliegst. Wer schießt da rum? Befreit euch! Los, los! Heiliger. Ein scharfer Bruder. Kevin, jetzt die Schlüssel hab ich. Platz. Noch drei. Kugel und Granaten? Braucht er nix. Ich will schon wieder ruhig drin. Bitte Verstärkung! Der Düdenschett, was möcht denn der? Aber er kam nicht zum Bombardieren. Zu meinem Glück. Nummer 2. Zwei Schüsseln klar. Noch zwei. Ja gut, wenn's so weiterläuft, dann kriegen wir sie. Wir haben Sichtkontakt. Erbitte Verstärkung. Halt die Munition und lass die fliegen. Vorsicht, Genosse! Das sind Überwachungsgeschütze. Welche Geschütze? Die drunter, oder wie? Kumpel, kannst du fliegen? Natürlich fliegt er. Ans Geländer des Vertrauens. Bei der Nummer 3. Wer steht da? Drei Schüsseln klar. Noch eine. Kevin, zwei Schüssel noch. Dann kannst auf Sendung gehen. Da läuft Ding rüber. Rotliebe, du Fliege. Ey, das is weit, schön. Ja gut, drunten is er. Wie schaut's aus mit Neufliegen? Wo weit bin ich drüben? Er will sich verstecken. Bumm, war nicht der Plan. Ich hab ihn! Gnade möchtest du? Phantom. Die Gnadensgranate. Moment, Ladehemmung. Fahrzeugteil. Energy. Brauchst keine. Gut gemacht, Scorpio. Ja, die Bolo. Wir übermitteln jetzt das Video. Leli Bolo, taugt dir das? Sie müssen zwei Bomben an der Antenne platzieren, Genosse. Zwei Bomben? Wir sprengen sie direkt nach der Übertragung. Oh Gott, die sind noch. Diesmal wird Panay keine Musikvideos oder Soaps senden, um den Zorn des Volkes wieder abzukühlen. Jetzt sollte wir müssen Waffe. Bürger von Panau. Dieses Video wurde vor 2 Wochen in einem panauischen Militärgefängnis aufgenommen. Der Mann, der hier gefoltert wird, war vollkommen unschuldig. Nachdem die Folterknechte mit ihm fertig waren, wurde er exekutiert und an die Schweine verfüttert. Diese Behandlung durch das panauische Militär erwartet uns alle, wenn wir zum Verhör gebracht werden. Falls ihr Freunde habt, die plötzlich verschwunden sind und einfach nicht wieder auftauchen, dann könnte dies mit ihnen geschehen sein. Die Zeit ist reif, dass sich das Volk von Panau gegen die Unterdrücker erhebt. Die Zeit ist reif, Panauaner. Die Zeit ist reif. Werft das stählerne Joch ab und stürzt die Unterdrücker. Werdet nicht zu Opfern eurer eigenen Angst. Peitsch ihn aus. Euer Schicksal Peitscht ihn. liegt in euren Händen. Diesen Fetischisten. Ha, wir haben ihn vertrieben! So, da gibt's ein Waffenteil, oder? Der macht den Abflug. Verteidigt euch, los! Wo suchst du da rum? Ui. Die Schwachstelle. Wo die Schwachstelle? Pass auf, da sitzt die Bombe. Also dieses Gewusel da passt mir gar nicht. Kennt ich gar nicht mehr aus. Oh, Scheiße. Da drum. Bumm. Da war's gut gewesen. So, passt das jetzt? Muss passen. Und Schwachstelle Nummer 2. Scorpio, raus da, bevor sie hochgehen. Hey, bin schon fort. Jawohl. Also die Schüssel easy. So, und damit ist das Programm für heute beendet. Oh, da haben wir jetzt eine neue Agenturmission, jawohl. Allerdings, da hinten, eine Bergrettung. Möcht ich mache, schon, oder? Liegt gleich auf dem Weg. Da bremst. Da möcht ich her. Weiteres Rüstungsteil. Ich hab alles mit Kane und dem Hauptquartier geklärt, Rico. Es gibt keinen Grund zur Sorge. Bitte bleiben Sie in Ihren Häusern. Für den Rest des Tages senden wir beruhigende Musik zu Ehren unseres großartigen Präsidenten Pandak Panay. Wie weit is? 5,7 Kilometer? Geht schon. Mit dem Heli bis gleich drum. Wobei der Heli geht noch, gell? Mit der Maussteuerung. Wobei die 7 Kilometer doch lang werden. Ja, nicht so weit ausgehen. Der reine Turbo Booster, oder wie? Oh Gott, wie viele Kilometer? Ja, das sind 50. Ja, das ist ja der Sonnenuntergang im Genick von dem Tiefflieger. Was leicht da drunter, ich weiß nicht da. Da blinkt was schön. Und mit die um. Geht die Straße mit. Da fahr ich mit dem Fahrzeug um. Bye, bye. Hey, der liegt schon drin, in die Stauern. Und der Skorpion landet. Aber haargenau. Die Gesundheit erhöht, gell? Ein weiteres Teil. Und? Moped? Hey, Jimmy. Hey, weg von meinem Auto, Maul. Arschloch! Aussteigen. Und Moneten. Ja, mit der Kisten da, bissel drum, oder? Ich glaub, mit dem Auto bist du schneller, wenn du fahren kannst. Oh Gott. Ich bin verdammt rasch über die Böschung. Komm, ein Drogenkoffer. Muss ich aussteigen? Geht so. Ein Champion kann das. Jetzt aber hurtig zur Mission. Ich weiß gar nicht, wie viel Hauptmission haben wir bisher gemacht? Eine oder zwei, oder? Alter, da hat er sich zerschissen, gell? Halt wieder auf. Oh, war wieder blöd, mal Zeit. Der Weg ist das Ziel. Autobahn. Ein damischer Bayer. Ja, bin ich schon unter die Brücken. Da liegt der Krempel rum. So, zwei Teile noch, geht, dann hab ich die nächste Erhöhung. Ja, wie schaut denn aus mit dem überhaupt die Takte verkehrt? Und so, nee. Der blöd oder was, schön? Ich hab der möcht da hinten rundum. Der möcht nix, schön. Sagt er wieder da oben. Das ist Navi auf der verkehrten Seite, schön. Was sagt er? Da drum. Wobei, die paar Meter. Geh mal laufen. Vorsicht! Onkel Tarzan. Der schwingt sich um mich. Am Strande von Panau. Aha. Eine Flugmission. Rett mich. Au, ich hab die Schnauze gehaut. Hat sie doch nicht gesehen, oder? Das war verdammt knapp. So, die Herrschaften haben da Munition für mich, gell? Die Damen, die Herren, wo steht noch? Was grillt denn der? Der grillt da, was steht denn da? Blutsuppen.